gucken. Jetzt sind wir also noch 2 Stunden, dann sind wir in Singapur. Wir haben gerade unser Breakfast bekommen. Und wie man sieht, es ist sehr turbulent, dass der Kaffee permanent überschwappt. Aber sonst... Die Tassen sind nicht wackeltauglich hier. Für Turbulenzen sind die nicht geeignet. Also Fehlkonstruktion. Pass auf, da ist noch nichts mehr drin. Also hier, bei mir schwappt der Kaffee so über, dass ich dann immer ein Fußbad habe. Hupsa, hupsa, hupsa. Ansonsten war der Flug relativ schnelllebig.